I have a dream Noch nie habe ich mich meiner Mom näher gefühlt. Genau da, wo sie damals war. Vor so vielen Jahren. Nur diesmal wissen wir, wer der Vater ist. Du bist schwanger? Ja. Das bin ich. Typisch, oder? Da wartet man 20 Jahre auf einen Dad und dann kommen gleich drei auf einmal. Du bist meine Mom und ich liebe dich so sehr. Grausam, was die Zeit für Spuren hinterlassen hat. Ihnen hat die Zeit gut getan. So wie bei einem Baum oder Wein. Und Käse. Ich schaff das. Ich muss nur so mutig sein wie meine Mom früher. Ich bin Bill. Ich bin Donner. Die Welt ist riesengroß und... Ich will Erinnerungen schaffen. Kann ich helfen? Sie vermisst ihren Freund. Welchen denn? Wir haben uns erst kennengelernt. Und du bist nicht so ein Mädchen? Absolut nicht. Normalerweise. Na los Mädels! Sie hat es geschafft, weil sie nicht allein war. Sie hatte mich. Wir dürfen noch niemandem von dem Baby erzählen. Ich hab's nur Bill erzählt. Und ich nur Harry. Ich hab mit ganz vielen darüber gesprochen. Jetzt kann die Party losgehen. Grandma, du warst nicht eingeladen. Das sind die besten Partys, kleines Fräulein. Ich hätte nicht gezwungen lassen. Ich hätte mich nicht verletzt. Ich hätte mich nicht verletzt. Ich hätte mich nicht verletzt. ص ringsprich